So, Mikey is widder am Frissen. So, dann mol widder mit Oiden umenanner mache. Ach so, die is am Klo. So. Und sonst gibt's auf der Party nix, oder wie? Jetzt läuft's widder davon. Hot. Zanduhan? Tralush? Vanda? Skijiglar. Saban? So, wir machen mal wieder ein bissel was. Vielleicht haben wir noch da was. So, die Penny is am Party lebe. Weil wir ihr ein paar Komplimente gemacht haben. Was ist denn das für einer? Der Clark Hausierer. Der hängt auch auf der Party rum. Pass auf, können wir da entspannen, oder? Adrenalinstoß. Moment einmal. Einladen. Oh, Yabila. Ja, der Mikey muss sich mal dran halten. Und muss sich dem mal klar machen. Bevor es wieder mit einem anderen flirtet. Der Parker. Sind schon geweckert, oder wie? Pferdl schlafen auch schon. Können wir kein Techtelmechtel? Gibt's das nicht? Freilich, da gibt's das. Aber da schauen wir nicht zu. So, der Karl schloft. Die Carla, die pennt da. Und der geht's wieder mittlerweile besser. Sehr glücklich. Die Ernte müssen wir noch zurück umbringen. Aber so kosten drei verschiedene. Und sogar der Karl ist wieder sehr glücklich. Super. War's das schon? Was treibt er denn jetzt? Chunashtem, Jibigud. Barzini Gwelp Gwelp. Grok Niadu. Epla Kuwaganachu. Estiat. Okay, jetzt geht er nochmal aufs Klo und dann darf er mal schlafen gehen. Shani Shusha, Makfuli, Mlaki to Blastiduvi. Ach so, Gang der Schande. Weil sie das Techtelmechtel abgelehnt hat. Deswegen. Jetzt hätt ich gemeent, er is schon so ausgelaugt vom Techtelmechtel. Ja, die Penny Fuchs werd schon so zickig sei. Tja, jetzt schlofen alle. Wer steht als erstes auf? Der Karl, gell? Dann schauen mer mal um. Was, die Schildkröte hat sich schon wieder befreit. Ja, Kruzifix. Weil er die Schildkröte immer rumtragt. Oh, Davito! Und das Klo is auch schon wieder so ziemlich zerschissen. Und schaut furchtbar aus. Ja, is ja gut. So, die Carla is auch wieder fit. Sie kann gleich mal die saubere Wäsche holen. Und wieder Wäsche waschen. Da kann sie mal das wegräumen. Und was Neues kochen. So, was war das jetzt? Unbehaglich, was fehlt ihm denn? So, der Mikey pennt noch bei der annern. Kuna Rikisa? I Bronca Nuna. Wig Bronzo. Ach, in einer Stund muss er wieder arbeiten. Ach so, jetzt is wieder Montag. Ishkiba Marcusus. Und jetzt schon wieder die Schildkröten. Tut er denn die wenigstens wieder rein? Tut er nicht. Viva Yark! Ah! Wellness Narb. Hätt er eigentlich nicht kochen sollen? Ja, jetzt stehen se alle im Weg. Gut, ich glaub, er geht ohne Essen aus dem Haus, oder? Machen wir so. Gut, und sie hat einen neuen Fähigkeitspunkt gekriegt in Kochen. Neues Rezept erlernen. Das kann ma bei Gelegenheit auch machen und es hängt schon wieder Auto dort. Und zwar die Fahrgemeinschaft für den Karl. Ja, das schafft er schon. So, Mikey, wie schaut's denn aus? Wollen wir nochmal einen Versuch starten mit einem Techtelmechtel? Ubala. Ernest. Manizab. Tria. Two. Adakoni. So, was macht nimmer der Hausierer da? Der schnappt uns die Alte weg, gell? Na. Alfred. Gilas. Das passt, das passt ihm nicht. Galona. Chon, Lebi Fana. Snurza. Was? Wie war das? Tima Aligia. Können wir den irgendwie an Moor da hängen? Wohnt der da drinnen, oder wie? Ashu. Wija, Nami. Pass auf, jetzt starten wir nochmal einen Versuch. Jetzt rennt's davon. Aber gut, die kommt gleich. So, jetzt kommt se herdackelt. Mal schauen, ob se uns wieder ablehnt. Ich hoff's einmal nicht. Und da haben wir schon 10.000. Das ist doch geil. Was könnt wir uns denn Neues leisten? Der nächste große Hit. Was Chancen auf Zwillinge oder Drillinge? Oida. Meister der Verführung. Kann man noch ein bissel warten. Aber das Ding gibt's wirklich nimmer. Den Jungbrunnen, wie im zweiten Teil. Das war dann so ein Getränkeautomat. Und dann hat man zwei oder drei Mal hat man sich dann verjüngen lassen können. Ah, Hugo. Okay. Hugo Lakshmi. Ja, die ist zickig, die Alte. Warum auch immer. So, dann machen wir nochmal das da und dann wir wieder arbeiten. Gut, das schaut alles ganz gut aus. Pass auf, den kann man uns auch noch packen. Den packen wir uns auch noch, den Herrn. Können wir irgendwie drauf einschlagen, nicht, oder? Beschweren wir uns. Das ist gut. Große Zitrone. So, jetzt aber. Da. Oh, jetzt kommt er schon. Ja, wirkt sich nicht positiv aus. Aber das ist ja nicht. Argo to Goonie Wibs. Darbs up. Leenock. Mos Bagaso. Hajimi Abwa. Gut, jetzt dan mer noch e bissel Streit mit dem un dann hauen mer ab. Kenne mer noch einhauen? Lar Barney Toot. Feind. Ja, das is schon mal gut. Dann weiß er gleich mal, wo Sache is. Un wir müssen noch Müll durchsuchen. Bei wem denn? Tieradoption, Betteln und Erpressung. Ach so, das war der Fall. Un da fahre mer mal hin.